Verletzt, liebe Kehl, der zu verletzt. F*** euch! Hahahaha, das ist richtig! Na hier steckt aus dem Fuchter. Willkommen zurück in der Welt von Torwartschläu. Die ganze Rutsche ist mal. Und wir haben letztes Mal, ich hab keine Ahnung, wo aufgehört und ich weiß auch nicht, wo wir waren. Und ich schau einfach mal die Quest-Dur und dann finden wir es gemeinsam aus. Hatsch hat in der Stadt ein Portal geöffnet. Er möchte, dass du hindurch gehst und etwas von der anderen Seite holst. Masa-Ki-Stamm, okay. Fasama hat dich gebeten, an einem Ort voller elementarer Energie ein Stück urtrümlicher Glutstein zu finden. Okay, Trill möchte, dass du Kektar auf der Ebene 10 erschlägst. Okay, Ebene 10. Äh, Glüfen. Okay, dann würde ich sagen, machen wir mal das Portal, weil das steht... Oh, das steht gleich neben uns. Ich war gerade noch in Torchlight, deswegen habe ich irgendwas geklickt. Stimmt, wir haben ja diese exklusiven Schuss bekommen. Ich erinnere mich, das sei übel sexy. Ich würde sagen, dann lass uns mal überraschen, was im Portal wieder auf uns war. Das ist ja immer irgendwas anderes und ich habe keinen Plan mehr, wo wir waren und was wir hatten. Auf jeden Fall weiß ich, dass ich einen exklusiven Schuss bekommen habe, der echt OP war. Das ist ja wirklich OP. Und meine Skeletter, wie habe ich verwisst? Oh ja, wie ich ihn verwisst habe. Ich höre ja was. Irgendwas hat gerade gestöhnt. Oh nö, wo soll man denn jetzt? Ach geil, ich komme raus und schon... Jaaaa… Jaaaaa... Millionen rectussempfinden... Ich könnte mir einen großen Kurzschmerzen equivalentschen beitragen. Lass mich doch mal jetzt wieder sitzen. wenigstens was vornehmen das ist übelst unfair ihr kleinen hässlichen kein spaßten oh nein ich sterbe wieder ey das ist so alter das ist ja noch so groß was geht denn jetzt ab ich habe doch gerade erst mal das spiel gestartet ich bin verwundet das weg super an ich bin voller tatendrang weiter zu spielen ich hasse es und die machen ja mal gar nicht übertrieben die schaden und das auch noch so ein boss richtig geil ja hier mit das hier könnt ihr euch an einen abwachsen ich bin ja auch noch vergiftet geh weg du blöde spinne nein lauf verdammt nochmal hier ein paar skelette hier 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 mit dem und dem und dem jetzt geht die party ab hier hey jetzt drehen wir die spieße um hier jetzt mache ich die skelettenarmee hier stirb endlich du hässliche kleider bonk potze so party ist am laufen man sieht's langsam drehen wir die spieße wieder um geh weg von mir geh weg ich habe wenig mann ich habe wenig mann da dürfen wir auch ab meinem level mäßig sterben sterben kundere ha er ist tot oh mein gott ich habe es geschafft oh gott ich muss auch gesagt nicht ok erst mal zu beschreiben das war torteleid ich werde das nächste mal wieder weiter machen ich habe jetzt schon kein bock mehr aber hey ich habe zwei ich weiß nicht was ich damit machen soll auf jeden fall ist das echt super also ich finde es genial das spiel gerade allein schon überhaupt egal ihr hässlichen kleinen kackspasten ich bin doch nicht mal richtig in torteleid drin und werde schon verprügelt was geht denn mit euren leben falsch ich bin grad dreimal verreckt oder so fikt euch erst die kleine bastarde ja so wird das gemacht ja fikt euch jetzt knie okay erst mal hier mega monster mich schaffen weil ich die schnauze so ich bin so scheißig geil ob du mana brauchst mach deine skelett und halt die breite sterb ihr kleinen wichser gott dammit gott die kasse die mir von der palle erst mal schön vorbeigehen das spiel und die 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 jetzt die Begleitung ich ja das ist so besser ist hier kein Spaß was willst du ich habe auch nachkampf kein Spaß ich habe dieses Spiel verwendet ich glaube man merkt so Ich weiß schon jetzt nicht, wo ich hingehen soll Da ist was Geheimes Ah Oh lol Ich hab wirklich was Geheimes gefunden Oh Gott Oh Gott Lass mich wieder Kack sparen lassen Und da ist ein Ende Fickt euch ins Verwägte Ah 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 Das Spiel macht mich überhaupt nicht sauer Geht Sterben Ihr hässlichen Kackspasten Ah Oh Gott ist das Geil Gott Mich Dieses Spiel Liebe Da leben wir immer noch mal hier von euch Ich hab noch genug für euch übrig Mädels Wir haben noch genug Schusskraft hier Aha So wird das gemacht Ihr Begleiter flieht Halt die Fresse Begleiter Sie haben eine Falle ausgerüstet Oh nein Was für eine Falle Mein Inventar ist voll Der gerade gesagt Der Falle ausgeräutigt Weil ich wissen was ich gemacht habe So ich hab wieder jede Menge Zeug Was total nutzlos ist Das war ja klar Ich bin jetzt schon wieder voll Ich hasse Torchleiter 1 Torchleiter 1 Torchleiter 1 hat so kleine Vitaare Dass ich mir einen Keks abfreue Ja mein Hund hat ja auch noch eine Vitaar Stimmt Ich hab ganz vergessen Dass man petten im Vitaar Guter Schatz hier was gesagt hat Los nimmst du Drecks Nimm's und leck mir meine Eier Da nimm auf Das will ich jetzt erstmal nicht Das will ich jetzt erstmal auch nicht Das lege ich alles auf die Seite Ich will gar nicht mehr was Nein Nein Das Spiel ist scheiße Nein Nein Lass mich ruhig Geht sterben Herzlichen Gutschbasten Gott Schon wieder fliegt mein Begleiter Es ist nur viel Los meine Skelette Los Ich will mir spawnen Ich liebe dieses Spiel Nee Jetzt irgendwann mal ohne Spaß Wie das Spiel ist Der Hammer Kauft es euch Tränewechsel Gott Gott Ich liebe euch Gott Ich will ich euch liebe Gott Ich will doch sterben Hm Shit Ich glaube mir geht es hier gut Nein Shut and run Pisser Noch ein paar mehr Geskelete werden gut Oh Gott hier ist alles voll Geskelete Hässlich Los meine Bodenschützen Wacht es Hässlich Das haben wir so Magier Nein Geh weg Du bist hässlich Du bist hässlich Halt die Klappe Und da ist überall Ist mit Gift Verzeugt Alter Ist sehr hässlich Ihr seid hässlich Ihr seid so hässlich Ich glaub sie Das ist schon wieder welche Ich baller nur ohne Ende Explosive Bomben drauf Bis irgendwann mal nicht mehr Leben Ich rotte sie alle aus Gott Das ist schon wieder Ja genau Das ist schon wieder einer Schön Schön Ich glaub das war's Bis jetzt beim nächsten mal wieder Ich will nicht mehr Das ist auch uncool Das ist auch cool Die trocken ja nix Das ist ja Würden die was trocken Dann wird es echt Neu Ja ich liebe Ich liebe euch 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 Gott Dammit Sterbt Zum Glück braucht die Exklusive Granate Fast kein Mana Geh Mir Von Der Pelle Verdammte Scheiße Nein Geh Weg Pissnäcke Don't touch me Don't touch me Ich mach meine Pause Was Ja was Ja was Warum Das sind grüne Waffen Die sind nutzlos Weil die auch nicht für Bogen gemacht sind Baby Ich weiß dass du mir helfen willst Ich liebe dich auch Aber Die sind nutzlos Das ist ein Zauberstab Das ist ein Zauberstab Das ist eine grüne Lederrüstung Da hab ich eine blaue Das ist ein Schild Das ist eine Waffe Das ist schon weiß Das ist grün Und die hab ich über Bluey Das mein ich ja Die droppen nur Müll Ich würde mich hier freuen Wenn sie mal was droppen würden Aber nö Das sind Aslachs Die droppen nix Päck dein jetzt Knie Gott Steh mir bei Töte diese Viecher Ich will nie wieder Leben Gott Ich bin so glücklich Dass ich dieses Spiel hab Da kommt schon wieder So eine hässliche Spille Geh weg Oh nö Du bist scheiße Sowas von scheiße Okay Schon wieder so welche Yay Und immer skammelst Hier in der Ecke rum Ihr seid Aslachs Wer seid ihr nicht Aber diese explosive Bombe Ist immer wieder der Hammer Habe ich schon vermissen Sterb du Pisser Ich mach die Was machst du jetzt Oh Da war ja noch so ein Pisser Aber wir kriegen jede Menge Gold Dass wir dann gleich wieder Weck tun können Weil ich sterbe Weil ich zu viel Monster am Anfang Vor allem zwei Bosse Also bitte Leute Ich bin zwar gut Aber das War übelst lächerlich Weil ich hatte null Platz Und ich hatte null Chance Meine Skelette zu spawnen Was ich übrigens machen kann Wo rennst du hin Da ist Monster genau vor mir Skelett Und wo rennst du sonst wohin Gott Idiot Los meine Skeletten Macht sie alle fertig Ich hab was kein Liebnis Ja Jetzt geht ihr die Party ab Junge Jawoll Machen wir hier gleich nochmal ein paar Skelette Die ratzen euch weg hier Das sind ja meine Ich hab hier jede Menge Gefolgsleute Wenn ich will Aber die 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 Pisser Gehen mir immer an die Pelle Und meine Skelette sind Swanschmo Sind das Wir kleine Asslacks Gott Ich hab ja nichts Gegen Assis Oder so Jetzt mal so Angewohnt Aber Das sind Asslacks Da schon wieder Ich hab gefolgsleute Die kannst du gerne eingreifen Pisser Okay Ich baue mir mal wieder ein paar Skelette Weil ich hab so ein ganz so gutes Gefühl Ja da kommen wieder Asslacks Warum Geht weg von mir Geht Weck Ach Dammit Verpiss dich Ohne Spaß Und ja natürlich Die sind schon wieder bei mir Ich hasse euch Ich habe feige Volksleute Die könnt ihr gerne angreifen Aber nicht mich Dann doch mal Da Die ignorieren die voll Die Skelette verprügeln die Aber die ignorieren die voll Ja Genau Ich hab nur wieder das gelernt und hau mich Ja genau Ich hab schon recht Natürlich Gott Schau dir diese wunderschöne Natur an Werden da nicht so ein paar kleine Asslacks Dann wäre das Spiel echt cool Aber diese Asslacks Die sind hier überall Schau wieder Ich hasse euch Ich mein von diesen Bäumen Da könnten Zehntausende kommen und das wäre mir egal Aber da kommen ja mal diese kleinen Asslacks Schau die sind süß Schau die sind süß Die sind süß Ja die sind süß Die sind süß Schön Aber die Asslacks Die sind werfig Da ist er wieder Die hängen Die hängen überall rum in den Ecken Die sind wie so kleine Äh so kleine Kakerlaken Die in den Ecken Und die in die Löchern rumkrabbeln Überall hängen sie Wie so kleine ähnelige Kakerlaken Dürf doch einfach sterben Geh Weg Von mir So viel Gift auf einen Haufen Habe ich noch nie gesehen Das ist ein Pult Yay Rollen Ich bin glücklich Na Sind wieder ein paar kleine Asslacks da Weil ich die Rollen genommen hab Na komm Jetzt kommt durch Stimm wieder welche Es war schon viel Ja natürlich Da wurde ich den Ja schon Kleinen hässlichen Kackpotzen Aber die ignorieren meine Skelette Ich hab jetzt nichts gemacht Aber die geht auf mich Ich geh da jetzt ganz weit weg Ich habe wenig Manner Ist mir egal ob du wenig Manner hast Hier sind noch die Zombies Ihr Begleiter fliegt Genau So wie schmeckt euch Das ist mir egal ob du wenig Manner hast Ich bin glücklich Manner hast